Willkommen miteinander. Wir haben hier den Bailey am Start und den Niklas. Genau, und wo der weiß ich? Reactet heute auf Music von Playboi Carti. Ein riesiger. Nein, er soll es einfach auch nicht hören. Aha! Pop-Out, 1 bis 10. 2. Stabil. Ja. Der ist schon besser als das andere. Meine zu Evil Jordan, Besser als das andere. 1 bis 10. 6. 6. Tatsächlich. Ist schon solide. Ja. Das ist actually nicht schlecht. Gell? Das ist echt nicht schlecht. Gell? Ich hätte jetzt 7,5 gesagt. 7,5. 7,5. Pö. 7,5. Also, Fazit nach ein paar Songs vom Album. Hat gute Lieder, denke ich, dabei, also so, wo man kann sich gönnen, sagen wir mal so. Aber auch viel Scheiße. So. Sorry. Das ist Insgesamt gar nicht meins. Rating 1 bis 10, 4,5. 4,5. Ja.